Hairstyle wie Ragnach von Wildkicks. Erstmal den Mittelscheitel setzen und mit der Haarklammer fixieren. Derteile eine Seite nochmals. Knapp dir die ersten drei Strähnen. Lechtest sie nach hinten. Zum Abschluss fixierst du das Ganze mit einem Haargummi. Nächster Streifen. Knapp dir wieder drei Strähnen. Rechts unter die mittlere. Links unter die mittlere. Das ist der Trick. Lit. Das Spiel wiederholst du bei allen Partien. Fresh. Lechen Hairstyle als nächstes.